Halo, dobar dan, dobrodošli u novi video. Pre nego što počnemo, za danas imamo zanimljivu činjenicu vezano za nemački jezik. Koje su zemlje koriste nemački? Naravno, u vojstvu je Nemačka, sa 82 miliona govornika. Ovima za njom je Austrija, koja ima oko 8 miliona govornika. Sljedeća je Švajcarska, koja koristi više jezika. Oko 7 miliona govori nemački, što je oko 65% ukupnog stanovništva. Ostatak se služi francuskim, italijanskim ili drugim jezicima. Sljedeća je Liechtenstein, koja je, iako je najmanja zemlja na svetu, svih njenih 30.000 stanovnika koriste nemački kao glavni jezik. Također Luksemburg, koji bi se često zaboravio na ovoj listi, iako se najviše koristi poseban dijalekat, zvanični jezici su također francuski i nemački. Francuski jezik se koristi za imena mesta, geografskih termina i usmeno sporazumevanje, dok je nemački našao upotrebu u štampi. Smatra se da oko 70% članaka napisano na ovom jeziku. I na samom kraju Belgija, nemački u Belgiji u manjini, oko 600.000 stanovnika koji su naseljeni oko granice Nemačke sa Nemačkom i Luksemburgom služe se nemačkim jezikom na dnevnom nivou. To je to za to. Na sad možemo da pređemo na lekciju. Za danas imam 40 nemačkih rečenica sa prevodom. Er ist Lehrer. On je učitelj. Er ist Lehrer. Er ist Lehrer. Ich will Deutsch lernen. Ich will selbst lernen. On je Lehrer. Želim da učim nemački. Želim da učim sam, bez učitelja. Ich will Deutsch lernen. Ich will selbst lernen. On je Lehrer. Ich will Deutsch lernen. Ich will selbst lernen. On je Lehrer. Es ist zu schwer. Ich kann es nicht lernen. Suviše je teško. Ne mogu to da naučim. Es ist zu schwer. Ich kann es nicht lernen. Es ist zu schwer. Ich kann es nicht lernen. Sie müssen noch mehr Deutsch lernen. Oni moraju još da uče nemački. Sie müssen noch mehr Deutsch lernen. Sie müssen noch mehr Deutsch lernen. Ich treffe meine Freundin heute Abend in der Bar. Nalazim se sa devojkom u baru večeras. Ich treffe meine Freundin heute Abend in der Bar. Ich treffe meine Freundin heute Abend in der Bar. Ich habe schon oft mit ihm über meine Arbeit gesprochen. Često sam sa njim pričao o svom poslu. Ich habe schon oft mit ihm über meine Arbeit gesprochen. Ich habe schon oft mit ihm über meine Arbeit gesprochen. Heute möchte ich den ganzen Tag schlafen. Danas želim ceo dan da spavam. Heute möchte ich den ganzen Tag schlafen. Heute möchte ich den ganzen Tag schlafen. Ich möchte zum Garten fahren. Želeo bih da idem u vrt. Ich möchte zum Garten fahren. Ich möchte zum Garten fahren. Der Lehrer hat die Hefte gesammelt. Učitelj je pokupio sveske. Der Lehrer hat die Hefte gesammelt. Der Lehrer hat die Hefte gesammelt. Ich brauche ein neues Heft für die Schule. Treba mi nova sveska za školu. Ich brauche ein neues Heft für die Schule. Ich brauche ein neues Heft für die Schule. Zum Frühstück trinke ich gerne Kaffee. Za doručak rado pijem kafu. Zum Frühstück trinke ich gerne Kaffee. Zum Frühstück trinke ich gerne Kaffee. Zum Frühstück trinkt sie Kaffee und isst sie eine Semmel mit Marmelade. Za doručak pije kafu i jede zemljičku sa džemom. Zum Frühstück trinkt sie Kaffee und isst eine Semmel mit Marmelade. Zum Frühstück trinkt sie Kaffee und ist ein Semmel mit Marmelade. Sie können jetzt frühstücken.
Ich habe im Esszimmer den Tisch gedeckt. Brötchen mit Butter und Marmelade und ein gekochtes Ei. Možete sada da doručkujete. Postavio sam sto u trpezariji. Zemičke sa puterom i džemom i jedno kuveno jaje. Sie können jetzt frühstücken. Ich habe im Esszimmer den Tisch gedeckt. Brötchen mit Butter und Marmelade und ein gekochtes Ei. Sie können jetzt frühstücken. Ich habe im Esszimmer den Tisch gedeckt. Brötchen mit Butter und Marmelade und ein gekochtes Ei. Das Buch ist zu dumm. Ova knjiga je suviše glupa. Das Buch ist zu dumm. Das Buch ist zu dumm. Wir wohnen in Frankfurt. Es ist eine schöne Stadt. Mi živimo u Frankfurtu. To je jedan lep grad. Wir wohnen in Frankfurt. Es ist eine schöne Stadt. Wir wohnen in Frankfurt. Es ist eine schöne Stadt. Gestern habe ich ein ganzes Sandwich allein gegessen. Juče sam sam pojao ceo sandwich. Gestern habe ich ein ganzes Sandwich allein gegessen. Gestern habe ich ein ganzes Sandwich allein gegessen. Ich habe den ganzen Tag noch nichts gegessen. Ceo dan ništa nisam jeo. Ich habe den ganzen Tag noch nichts gegessen. Ich habe den ganzen Tag noch nichts gegessen. Ich werde in 5 Minuten dort sein. Biću tamo za 5 minuta. Ich werde in 5 Minuten dort sein. Es war sehr teuer. Allein das Essen hat schon über 50 Euro gekostet. Bilo je veoma skupo. Samo hrana je koštala preko 50 eura. Es war sehr teuer. Allein das Essen hat schon über 50 Euro gekostet. Es war sehr teuer. Allein das Essen hat schon über 50 Euro gekostet. Wir haben noch eine halbe Stunde. Imamo još pola sata. Wir haben noch eine halbe Stunde. Wir haben noch eine halbe Stunde. Ich bin schon seit 2 Stunden auf. Budan sam od pre 2 sata. Ich bin schon seit 2 Stunden auf. Ich bin schon seit 2 Stunden auf. Wir sind eine halbe Stunde zu früh gekommen. Došli smo pola sata ranije. Wir sind eine halbe Stunde zu früh gekommen. Wir sind eine halbe Stunde zu früh gekommen. Werden Sie heute Ihr Auto benutzen? Da li ćete danas koristiti vaš auto? Werden Sie heute das Auto benutzen? Werden Sie heute Ihr Auto benutzen? Ich weiß nicht, wie ich das benutzen soll. Ne znam kako to da koristim. Ich weiß nicht, wie ich das benutzen soll. Ich weiß nicht, wie ich das benutzen soll. Wir benutzen die Garage gemeinsam mit dem Nachbarn. Koristimo garažu zajedno sa komšijom. Wir benutzen die Garage gemeinsam mit dem Nachbarn. Wir benutzen die Garage gemeinsam mit dem Nachbarn. Ich will sie nicht belästigen. Ne želim da vas uznemiravam. Ich will sie nicht belästigen. Ich hoffe, dass Sie und Ihre Frau eine gute Reise haben. Nadam se da vi i vaša supruga imate prijatno putovanje. Ich hoffe, dass Sie und Ihre Frau eine gute Reise haben. Ich hoffe, dass Sie und Ihre Frau
eine gute Reise haben. Ich lebe nicht in der Hauptstadt, aber ich lebe in der Nähe der Hauptstadt. Ja ne živim u glavnom gradu, ali živim u blizini glavnog grada. Ich lebe nicht in der Hauptstadt, aber ich lebe in der Nähe der Hauptstadt. Ich lebe nicht in der Hauptstadt, aber ich lebe in der Nähe der Hauptstadt. Dort an der Ampel kannst du über die Straße gehen. Tamo, na semaforu, možeš da pređeš ulicu. Dort an der Ampel kannst du über die Straße gehen. Dort an der Ampel kannst du über die Straße gehen. Meine Freundin wohnt am Anfang der Straße. Moj prijatelj živi na početku ulice. Meine Freundin wohnt am Anfang der Straße. Meine Freundin wohnt am Anfang der Straße. Mein Bruder ist sehr Jahre jünger als ich. Moj brat je 10 godina mlađi od mene. Mein Bruder ist 10 Jahre jünger als ich. Mein Bruder ist 10 Jahre jünger als ich. Ich stehe meist eher auf als mein Mann. Najčešće ustajem pre mog muža. Ich stehe meist eher auf als mein Mann. Der Mann ist sehr freundlich zu mir. Taj čovjek je veoma ljubazan prema meni. Der Mann ist sehr freundlich zu mir. Der Mann ist sehr freundlich zu mir. Sie hat einen alten Mann geheiratet. Ona se udala za starog čovjeka. Sie hat einen alten Mann geheiratet. Sie hat einen alten Mann geheiratet. Mein Mann hat mir schon viel von Ihnen erzählt. Moj suprug mi je puno vama pričao. Mein Mann hat mir schon viel von Ihnen erzählt. Mein Mann hat mir schon viel von Ihnen erzählt. Die Wohnung ist groß. Stan je velik. Die Wohnung ist groß. Die Wohnung ist groß. Die Wohnung hat auch einen kleinen Balkon. Stan ima jedan mali balkon. Die Wohnung hat auch einen kleinen Balkon. Warten Sie eine halbe Minute vor der Tür, ich komme gleich. Sačekajte pola minute ispred vrata, odmah dolazim. Warten Sie eine halbe Minute vor der Tür, ich komme gleich. Warten Sie eine halbe Minute vor der Tür, ich komme gleich. Sie singt nicht so gut. Ona ne peva tako dobro. Sie singt nicht so gut. Sie singt nicht so gut. I posljednje za danas. Gute Besserung. Brzo ozdravi. Gute Besserung. I to je to za ovaj klip. Vidimo se sutra u sljedećem. Tschüss!